Heizung wartungsfrei. Herzlich willkommen im neuen Video. Wir möchten jetzt heute mal genau dieses Thema angehen, was bei vielen Menschen da draußen sehr, sehr normal ist. Zentralheizungen als solches, egal ob ihr jetzt zum Beispiel eine Ölheizung hernimmt, ob ihr eine Gasheizung hernimmt, reden wir von Pelletsheizung, reden wir von Hochschnitzelheizung, reden wir auch von Wärmepumpen, reden wir davon, was braucht ihr da? Ihr braucht ständig Wartung. Jedes Jahr braucht ihr eine Wartung. Bei allen Systemen braucht ihr heute fast überall, sobald eine Ölheizung, eine Pelletsheizung, eine Gasheizung, brauche ich einen Rauchfang. Auch der Rauchfangkehrer wird immer teurer. Wartung. Ständig Wartung. Bei den Ölheizungen kennt es jeder, bei den Gasheizungen kennt es auch jeder. Und meistens kommt es dann, wenn es richtig teuer ist, meistens zu den Feiertagen geht dann meistens noch was ein und dann steht die ganze Zentralheizung. Und dann holt es einmal einen Techniker, dann wird sie mal wissen, was das Ganze kostet. Viele, die sich heute eine neue Heizung machen, machen sich über das keine Gedanken, weil es ist alles neu. Ich sage euch eins, das holt euch viel, viel schneller ein, als ihr euch überhaupt bewusst seid. Ich habe mittlerweile viele Gespräche auf Messen auch geführt, wo Menschen zu uns gekommen sind, speziell mit den Wärmepumpen, dass sie heute Probleme gehabt haben, dass nach einem Gewitter die Steuerung zusammengehauen hat, dass heute diese Teile einfach gar nicht mehr verfügbar sind. Nach 5 Jahren, 7 Jahren, 8 Jahren auf einmal keine Ersatzteile mehr. Was tust du denn dann? Ich kenne viele, die was heute Wärmepumpen nach 10, 12, 15 Jahren kaputt sind. Dann reden wir aber heute nicht nur davon, dass wir heute eine kaputte Wärmepumpe haben, sondern in Wahrheit reden wir heute auch von Sondermüll. Habt ihr über Entsorgung schon einmal drüber nachgedacht? Das Gleiche ist heute bei einer Ölheizung. Reißt einmal die Tanks raus. So ist es nicht. Dann wird sie richtig zahlen dafür für die Entsorgung. Und dem sind sich die meisten Menschen nicht bewusst. Ich kenne aber auch viele, die was heute zum Beispiel Pelletsheizungen haben, wo heute die Pellets aufgrund von Feuchtigkeit so schöne Klumpen bilden in dem schönen Auffangsack, weil die meisten haben ja den Schrägboden. Da ist sowieso oft das Problem, wenn Feuchtigkeit im Spiel ist, aber auch bei den Auffangsäcken kenne ich das mit der Klumpenbildung. Lasst einmal heute euren Pelletsvorrat einmal absaugen. Wisst ihr überhaupt, was das kostet? Und diese Kosten fallen immer in den Bereich rein. Ich habe einen Haufen Wartungskosten, ich habe aber heute auch, wenn irgendwas kaputt wird, sehr, sehr hohe Folgekosten. Und wir haben bei Zentralheizungen geringste Haltbarkeit. Geringste Haltbarkeit spreche ich deswegen, weil ich es mit Celsius vergleiche. Wenn ihr eine Zentralheizung mit Celsius vergleicht, gell, wenn wir schon bei dem Thema sein, dann kennt ihr heute die gesamten Heizungstausch. Egal ob es eine Wärmepumpe ist oder eine Pelletsheizung oder genauso eine alte Öl- oder Gasheizung, ihr könnt das locker mal 3 oder mal 4 rechnen. Die Gesamtkosten, was ihr rechnen müsst, dass ihr auf die Haltbarkeit von Celsius mittlerweile von über 40 Jahren erreichen könnt. Habt's richtig gehört. 40 Jahre Haltbarkeit. Aber wir haben ja den Titel Wartungsfreiheit. Was ist mit der Wartung? Bei Celsius gibt's keine Wartung. Unsere Systeme sind dezentral. Das heißt, jede einzelne Platten hat eine eigene Steuertechnik. Wenn einmal Pech haben solltet und heute ein Gewitter zum Beispiel heute einmal eine Steuerung abschießt oder irgendeine Überspannung oder so eine Geschichten, dann wird euch bei einer Zentralheizung genauso das widerfahren. Ich kenne etliche, die wo heute zum Beispiel die Steuerung von Pellets oder heute von Ölheizungen hinwollen. Das ist auch richtig teuer, nur das zahlt euch keine Versicherung. Bei Celsius zahlt euch sogar noch die Haushaltsversicherung. Warum? Wir haben ein steckerfertiges System mit 550 Watt, was an der Steckdose angesteckt ist. Damit habt ihr das automatisch in der Haushaltsversicherung drin und damit kriegt ihr heute Blitzschäden immer gezahlt von einer Haushaltsversicherung. Was für eine Heizung ist mit der Haushaltsversicherung mitversichert? Da ist auch keine Wärmepumpen drin. Das könnt ihr euch 100% sicher sein. Und damit sind wir heute genau auf dem Punkt. Celsius ist wartungs- und verschleißfrei. Ihr habt ein sorglos Paket für die nächsten 30 bis 40 Jahre. Ihr habt keine Wartungskosten und ihr habt keine Verschleißkosten. Das spart euch auf einen Zeitraum im Vergleich zu einer Wärmepumpe richtig viel Geld.
Aber das Gleiche ist bei der Ölheizung, bei der Gasheizung oder bei der Pelletsheizung. Rechnet einmal bitte alles. Alles. Sämtliche Wartung, jeder Kaminkehrer, Verschleißkosten und im Endeffekt den Gesamtaustausch auch rechnen. Am besten mal 4. Dann sind wir heute auf dem Bereich, wo wir bei der Celsius-Infrarotheizung sein. So. Und wenn ihr jetzt auf das hinkommt, dann werdet ihr draufkommen, ihr spart mit Celsius auf einen Zeitraum von 40 Jahren richtig, richtig viel Geld. Aber dann kommt noch was dazu. Celsius ist ein Entfeuchtungs- und Heizsystem. Es ist keine Lufterwärmung. Das heißt, es gibt keine Kondenswasserbildung. Es gibt kein Schimmel. Es gibt keine Muffigkeit. Das heißt, Celsius wird euer Gebäude sanieren und erhalten. Und über das denkt einmal drüber nach. Schaut eine auf www.infrarotheimel.at. Tut unseren Kanal liken und abonnieren, dass ihr nichts mehr versammelt. Und schaut einmal in unseren Shop rein und bestellt euch am besten einmal euer Celsius Infrarotheizung aus Digital- oder aus Wi-Fi-Variante. Ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag. Bis zum nächsten Mal. Pfiat euch.